Wir nähern uns an, schwarz auf weiß auf Papier, hell und dunkel mir. Wir nähern uns einander, schwarz-weiß Malerei und manchmal Gemunkel. Angenähert haben wir uns, der Maler den Dichter durchdrungen, der Dichter mit dem Maler gerungen. Annähernd den anderen verstanden, aus Bruchstücken die Seele des anderen, annähernd zum Papier gebracht. Übersetzt und doch das Wort nicht verletzt, ins Bild gesetzt. Kulturen überbrückt, ein bisschen geglückt, Religionen klüft in der Luft, war kein Problem. Ach, es war alles in allem nur wunderschön. Ich, Ali, male. Ich, Ali, male den gebrochenen Spiegel meiner Seele. Ich weine. Ich, Ali, male, was meine Mutter mir gab. Ich liebe. Ich, Ali, male die kleine Hoffnung in die Welt. Ich glaube. Ich, Ali, male das Dunkle und das Helle. Ich lache. Auf den Knien. Auf die Knie gezwungen bin ich mein Land. Abgewendet von mir hast du dich, Schönheit. Kennt jemand die Geschichte? Kennt jemand mein Volk? Mein Land ist immer da in mir. Mein Volk ist immer da in mir. Unsere Geschichte ist immer da in mir. Ich erzähle sie mit meinem Pinsel. Ich, wir. Ich allein, wir zu zweien. Denke ich, wir lieben. Abwende ich mich. Zuwenden wir uns. Vom Leben, dem Leben. In Einsamkeit, in Zweisamkeit. Hockend, aufrecht, kraftlos versunken, strahlend vereint, höre ich, hören wir nicht, das Gurren, das Schnauben, der Tauben, des Stieres. Asyl. Gib mir Schutz, du, der du verwundet bist. Halt mich fest, du, der du hilflos bist. Noch erfüllt uns Angst. Wo sind jene, die uns übel wollen? Wir sind wachsam am Tag. Wir sind wachsam in der Nacht. Ich bin in deine offenen Arme geflohen. Ich gebe dir meine Wärme und meine Liebe in Hoffnung. Warten. Wir warten in Trauer, in Gleichmut auf bessere Zeiten. Wo bist du hin, Bräutigam, so plötzlich entführt? Wo bist du, Vater? Wo bist du, Mann, aus dem Leben gerissen? Wir warten im Dunkel, dass es sein wird wie einst, dass Liebe die Häuser bewohnt, dass Licht ist und Blumen die Haare umkränzen. Wir warten im Dunkel auf bessere Zeit. Du, mein Kurdistan, in den Dächern nisten die Vögel, du meine Turteltaube. Liebe war es, doch jetzt sind wir uns fremd, du meine Gurrende. Hart ist seine Hand zu uns gewesen, ausgemergelt die Körper, du mein Leben. Was ist geschehen, wenn ich uns sehe, schäme ich mich, ausgemergelt und krank. Und dennoch liebe ich dich, du, mein Land, meine Liebe, mein Kurdistan. Hinter mir stehst du, bleibst bei mir, bleibst hier.
hinter uns Vergangenheit, auch sie bleibt. In uns bleibt Leid. Hinter uns die Gassen eng, die Fenster hell und bunt. Hinter uns Erinnerung. Wenn wir alt sind, du und ich, wo werden wir sein? Werde ich noch sehen, wirst du noch lachen? Werde ich immer noch malen, wird die Heimat noch so sein wie damals? Wo werden wir sein, wenn wir alt sind? So soll es sein. Voll Würde warte ich, ins Festtagsgewand gegürtet, wenn Alter und Tod mich ergreift. Am Leben gehalten, vom Duft des Holzes, das aus den Bergen Erinnerung der Jugend mir trägt. In Gewissheit der bunten Fenster, die heute sind und gestern waren. Voll Würde warte ich. Wandlungen. Einst ritt als Zauberlehrling ich auf silbernen Drachen durch die Luft. Vor meinen Augen Täler grün, bunt schillern die Pagoden, verwandeln sich in mich. Besitz ergreift der Berg von mir, durchs Innerste geschleust, zerbirst das Leben und wird neu. Entstehen Kriege und Vergehen, geboren wird der Mensch und stirbt, doch all dies hier berührt mich nicht. Für Farhad. Schlangen und Skorpione bewegen mein Hirn. Den ganzen Tag lausche ich Totengesängen, die ganze Nacht. Sie haben dich umgebracht, diese Mörder, Scheinheilige. Und ich verlasse mein Land, lasse dich zurück allein in der Wüste. Am Anfang waren wir 50. Keine Augen, nur sitzen. Keine Ohren, Wasser lecken, Blut trinken, in der Nacht, am Morgen, die Gestorbenen fallen um, das Blut erstarrt, ohne Bewegung, neben mir, vor mir, hinter mir, gleich der Tag, gleich die Nacht. Wo, Bruder, bist du, meine Mutter, Schwester, nur Körper stirbt, keine Seele, kein Gedanke. In der Nacht träumt Sonne, Mond, wie bin ich hier? Vater mein Vater nicht im Himmel, sondern auf Erden, gabst mir mein täglich Brot, zum Teil noch heute. Dein Wille geschah manchmal, aber nicht immer. Bekannt wurde dein Name, dein Reich ist die Kunst, die himmlische und die irdische. Du vergabst mir meine Schuld. Wer vergibt die deine? Führtest du in Versuchung oder erlöstest du von dem Bösen? Wohlstand, Kraft und Bescheidenheit für dich bis zum Ende. Amen. Weit draußen verlieren sich meine Spuren im Schnee. Hier gehe ich gelassen, wo kaum ein Laut die Luft durchdringt. Jetzt, zu dieser Stunde, findet kaum einer den Weg nach hier oben. Für mich ist es die schönste Stunde. Noch treiben sie in ihren selbstgeschaffenen Zwängen ihr Unwesen, schauen verstohlen nach draußen und ärgern sich, dass um vier die Sonne nicht mehr scheint. Weit draußen verliert sich meine Spur im Schnee. Wer ich bin. Auf dem Nachhauseweg, dem letzten, wer bin ich? Ich bin dieses Vogelgezwitscher, dieser Duft. Ich bin diese Luft und diese Sonne. Ich bin das Lachen meiner Kinder und das Gequengel. Ich bin meine Frau und ich. Ich liebe. Wer bin ich jetzt ohne dies? Ich bin Gleichgültigkeit, bin Traurigkeit. Bin ohne dies und ohne das, so bin ich einfach da, so einfach da.
Manchmal noch. Manchmal noch höre ich dich, doch ich antworte nicht. Manchmal noch spüre ich dich, doch ich rühre mich nicht. Manchmal noch geht mir ein Zauber durchs Herz, als hieltest du mich zurück, doch ich möchte nicht mehr. Manchmal hab ich noch Angst vor dir, doch aus heiterem Himmel, nicht vorhergesehen, ungeplant und nie gedacht, kam es schnell und veränderte mein Leben. Bis bald. Die Seite gespannt zwischen Nizza und hier oder sonst irgendwo. Beziehung gepflegt zwischen dir und mir oder sonst irgendwem. Hab lange nicht mehr Gitarre gespielt, der Ton ist vergangen, es war viel zu viel. Ein Anruf, dein Wunsch, wir sehen uns. Bis bald. Meine Hand in deinem Schoß entfaltet sich die Rose Blatt für Blatt, Knospe bricht, Tau tropft, Duft strömt. Zu zweit, entrückt in einem Traum geborgen, durchstreifen wir die Zeit zu zweit. Und bald wird das, was uns als Traum erscheint, doch Wirklichkeit. Und tauch ich ein in deinen Duft, wo Raum und Zeit nicht sind, und weht von kühler Luft so herrlich klarer Wind.